Gefühl bzw. Fühlen bezeichnet, fühlen als eine psychologische Grundfunktion, Emotion als psychologisches Phänomen, Intuition im Sinne einer Eingebung, Wahrnehmungsempfindungen in der Physiologie, Sensibilität als das Fühlen im Allgemeinen, Oberflächensensibilität und Temperaturempfinden als taktile Wahrnehmungen, Tiefensensibilität bzw. Propriozeption, haptische Wahrnehmung der Struktur einer Oberfläche, Siehe auch, Wiktionary, Wikiquote, Gefühl, Zitate Liste aller Wikipedia Artikel, deren Titel mit Gefühl beginnt, Liste aller Wikipedia Artikel, deren Titel Gefühl enthält, Wiktionary, Wikiquote, Fühlen, Zitate Liste aller Wikipedia Artikel, deren Titel mit Fühlen beginnt, Liste aller Wikipedia Artikel, deren Titel Fühlen enthält, Atmosphäre, Stimmung, Textur.